Jede Nacht dasselbe. Sie dreht sich hin und her, weil die Welt da draußen einfach nie still ist. Ich dachte, sie übertreibt, bis ich selbst gehört habe. Diese kleinen Geräusche, die dich wahnsinnig machen, wenn du einfach nur schlafen willst. Studien zeigen, dass selbst leiser Dauerlärm den Schlafrhythmus stört, Stresshormone auslöst und den Körper nie richtig abschalten lässt. Seit sie diese kleinen Dinger trägt, schläft sie endlich durch. Kein Lärm, kein Aufwachen, nur Ruhe. Manchmal braucht Liebe keine Worte, nur Stille. Magnolia Earplugs für Nächte, die wirklich erholen.